surfers. People who just cruise up and have a look, you know, and just get a real kick out of these guys having a bit of a freedom experience. We have this river that just flows out under the city and forms this stationary wave. Wenn man am Strand ist, kommen die Welle von hinten nach vorne. Und hier ist genau umgekehrt. Ich kann mir vorstellen, das ist ein bisschen schwierig. Incredible to watch guys do everything that they do on the ocean, on the river. Man kommt halt viel zu selten ans Meer, leider. Wir waren Brettelfahren. Das heißt, Brett am Seil, Griff, und haben dann eben gemerkt, hey, hier kann man ja irgendwie auch ohne Seil. Riders on the storm. Die Welle hat ja früher im Jahr vielleicht 6 Wochen lang funktioniert. Irgendwann hat der Walter dann so ein Werk für die Ewigkeit geschaffen. Der Erste, der eine Rampe reingehängt hat, der gesagt hat, hey, wir machen was an der Welle. Wenn man sagen kommt, jetzt können wir immer surfen, jeden Tag surfen. Hat der auch dann einen Spitznamen gekriegt, Hausmeister vom Eisbau. I heard there's some grumpy old local. So. Weiß schon. Surfen kann gefährlich sein. That is grumpy old locals everywhere. I mean, if Kelly Slater came to my river, I wouldn't let him surf there either. Surfing, surfing, surfing. I've surfed my whole life. What's that? You gotta be in the ocean to do that. I feel free. Boy, started his surfing career in a German river. Im Endeffekt hatte der Eisbach mein ganzes Leben dann bestimmt. River surfing just saved me from the unhappiness of the Southern California surf culture. You go dancing in the river. You go dancing in the river. You go dancing in the river and you know. And the transition, becoming a better person, kind of went hand in hand with river surfing.